Ich bin der Werner von der Schnöseldorf vergossen, bin für jeden zu jeder Zeit bereit, eine gute Tat oder irgendwas zu machen, ruft es mir an und macht es mir doch eine Freude. Und wenn es keine Zeit hat, dann schickt es mir doch eine Karte, egal von wo, und pickt es keine Matten drauf. Selbstverständlich übernimmt dann ich die Kosten, ich bin der Werner, mir macht das alles nichts aus. Weil ich komme krent und ich bin brennt und ein Schnöseldorf, wie man kennt, ich tue euch alles, kommt es doch zu mir. Und wenn es ein Seilig hat, dann lege ich euch mein Auto. Aber bitte, selbst ruft es mir vorher an. Ich tante ihn voll und ich werde euch dann erwarten. Ich freue mich schon, ich tue euch, was ich kann. Wenn euch fahrt ist, ich habe einen schönen Garten, kommt es zu mir, Schnöseldorf vergossen zwei, da kriegt es Kaffee und ein frische Stückchen Garten und einen Vogel mit einem Gweil habe ich auch. Und wenn ihr kein Geld habt, dann wollt ihr ein bisschen fortgehen. Bitte denkt euch nichts, ich hilfe euch freilich aus. Ich schenk euch es und es braucht es mir auch nicht zurückgeben. Ich bin der Werner, mir macht das alles nichts aus. Und wenn ihr kein Babysitter habt, sie kommen im Taxi und ich pass euch auf eure Geschöpfen auf. Ich räume euch die Wohnung zusammen, ich spüle den braven Maxi. Weil ich stehe auf euch. Da macht es mir auch nichts aus. Weil ich bin der Werner, bin der Lehrer und der Tischler. Bin der Vordienstleiter bei der Eisenbahn. Ich bin der Doktor und Berater, besser als er. Ich bin der Werner, der einfach alles kann. Bin Psychiater und ich bin der Kindergärtner. Kindergärtner, Wissenschaftler, Komponist, der Chorafee. Bin der Volksfühlehrer. Und war immer Bester. Ich bin der Werner, der einfach alles kennt. Weil ich komm grendt. Und ich bin brennt. Und ein Schnösel, wie man kennt. Ich tue euch alles, kommt es doch zu mir. Ich komm grendt, weil ich bin brennt. Und ein Schnösel, wie man kennt. Ich tue euch alles, kommt es doch zu mir. Und ich tue euch alles, kommt es doch zu mir.